Morgenfantasie. Frisch atmet des Morgens lebendiger Hauch. Purpurisch zuckt durch düstre Tannenritzen das junge Licht und äugelt aus dem Strauch. In goldenen Flammen blitzen der Berge Wolkenspitzen. Mit freudig melodisch gewirbelten Lied begrüßen erwachende Lerchen die Sonne, die schon in lachender Wonne jugendlich schön in Auroras Umarmungen glüht. Sei, Licht, mir gesegnet, dein Strahlenguss regnet erwärmend hernieder auf Anger und Au. Wie Silberfarb flittern die Wiesen, wie zittern tausend Sonnen in perlendem Tau. In säuselnder Kühle beginnen die Spiele der jungen Natur, die Zephyre kosen und schmeicheln um Rosen, und Düfte beströmen die lachende Flur. Wie hoch aus den Städten die Rauchwolken dampfen, laut wiehern und schnauben und knirschen und stampfen, die Rosse, die fahren, die Wagen erknarren ins ächzende Tal. Die Waldungen leben und Adler und Falken und Habichte schweben und wiegen die Flügel im blendenden Strahl. Den Frieden zu finden, wohin soll ich wenden am elenden Stab? Die lachende Erde mit Jünglingsgebärde, für mich nur ein Grab. Steig empor, o Morgenrot, und röte mit purpurnem Kusse Hain und Feld. Säusle nieder, Abendrot, und flöte sanft in Schlummer die erstorbene Welt. Morgen! Ach, du rötest eine Totenflur. Ach, und du, o Abendrot, umflötest meinen langen Schlummer nur.